Hallo zusammen, heute haben wir ein neues Video zu den Fragen des Tests Leben in Deutschland. Im heutigen Video beschäftigen wir uns mit den Fragen 281 bis 300. 281. Zwei Freunde wollen in ein öffentliches Schwimmbad in Deutschland. Beide haben eine dunkle Hautfarbe und werden deshalb nicht hineingelassen. Welches Recht wird in dieser Situation verletzt? Das Recht auf a. Meinungsfreiheit, b. Gleichbehandlung, c. Versammlungsfreiheit, d. Freizügigkeit, b. Gleichbehandlung. 282. Welches Ehrenamt müssen deutsche Staatsbürger, Staatsbürgerinnen übernehmen, wenn sie dazu aufgefordert werden? a. Vereinstrainer, Vereinstrainerin, b. Wahlhelfer, Wahlhelferin, c. Bibliotheksaufsicht, d. Lehrer, Lehrerin, b. Wahlhelfer, Wahlhelferin. 283. Was tun Sie, wenn Sie eine falsche Rechnung von einer deutschen Behörde bekommen? a. Ich lasse die Rechnung liegen. b. Ich lege Widerspruch bei der Behörde ein. c. Ich schicke die Rechnung an die Behörde zurück. d. Ich gehe mit der Rechnung zum Finanzamt. b. Ich lege Widerspruch bei der Behörde ein. 284. Was man für die Arbeit können muss, ändert sich in Zukunft sehr schnell. Was kann man tun? a. Es ist egal, was man lernt. b. Erwachsene müssen auch nach der Ausbildung immer weiter lernen. c. Kinder lernen in der Schule alles, was im Beruf wichtig ist. Nach der Schule muss man nicht weiter lernen. d. Alle müssen früher aufhören zu arbeiten, weil sich alles ändert. b. Erwachsene müssen auch nach der Ausbildung immer weiter lernen. 285. Frau Frost arbeitet als festangestellte Mitarbeiterin in einem Büro. Was muss sie nicht vom Gehalt bezahlen? a. Lohnsteuer, b. Beiträge zur Arbeitslosenversicherung, c. Beiträge zur Renten- und Krankenversicherung, d. Umsatzsteuer, d. Umsatzsteuer. 286. Welche Organisation in einer Firma hilft den Arbeitnehmern und Arbeitnehmerinnen bei Problemen mit dem Arbeitgeber, der Arbeitgeberin? a. Der Betriebsrat, b. Der Betriebsprüfer, die Betriebsprüferin, c. Die Betriebsgruppe, d. Das Betriebsmanagement, a. Der Betriebsrat. 287. Sie möchten bei einer Firma in Deutschland Ihr Arbeitsverhältnis beenden. Was müssen Sie beachten? a. Die Gehaltszahlungen, b. Die Arbeitszeit, c. Die Kündigungsfrist, d. Die Versicherungspflicht, c. Die Kündigungsfrist. 288. Bei welchem Amt muss man in Deutschland in der Regel seinen Hund anmelden? a. Beim Finanzamt, b. Beim Einwohnermeldeamt, c. Bei der Kommune, Stadt oder Gemeinde, d. Beim Gesundheitsamt, c. Bei der Kommune, Stadt oder Gemeinde. 289.
Ein Mann mit dunkler Haut bewerbt sich um eine Stelle als Kellner in einem Restaurant in Deutschland. Was ist ein Beispiel für Diskriminierung? Er bekommt die Stelle nur deshalb nicht, weil a. seine Deutschkenntnisse zu gering sind, b. er zu hohe Gehaltsvorstellungen hat, c. er eine dunkle Haut hat, d. er keine Erfahrungen im Beruf hat, c. weil er eine dunkle Haut hat. 290. Sie haben in Deutschland einen Fernseher gekauft. Zu Hause packen Sie den Fernseher aus, doch er funktioniert nicht. Der Fernseher ist kaputt. Was können Sie machen? a. eine Anzeige schreiben, b. den Fernseher reklamieren, c. das Gerät ungefragt austauschen, d. die Garantie verlängern, b. den Fernseher reklamieren. 291. Warum muss man in Deutschland bei der Steuererklärung aufschreiben, ob man zu einer Kirche gehört oder nicht? Weil a. es eine Kirchensteuer gibt, die an die Einkommen- und Lohnsteuer geknüpft ist, b. das für die Statistik in Deutschland wichtig ist, c. man mehr Steuern zahlen muss, wenn man nicht zu einer Kirche gehört, d. die Kirche für die Steuererklärung verantwortlich ist, a. weil es eine Kirchensteuer gibt, die an die Einkommen- und Lohnsteuer geknüpft ist. 292. Die Menschen in Deutschland leben nach dem Grundsatz der religiösen Toleranz. Was bedeutet das? a. Es dürfen keine Moscheen gebaut werden. b. Alle Menschen glauben an Gott. c. Jeder kann glauben, was er möchte. d. Der Staat entscheidet, an welchen Gott die Menschen glauben. c. Jeder kann glauben, was er möchte. 293. Was ist in Deutschland ein Brauch an Ostern? a. Kürbisse vor die Tür stellen, b. einen Tannenbaum schmücken, c. Eier bemalen, d. Raketen in die Luft schießen, c. Eier bemalen. 294. Pfingsten ist ein a. christlicher Feiertag, b. deutscher Gedenktag, c. internationaler Trauertag, d. bayerischer Brauch, a. christlicher Feiertag. 295. Welche Religion hat die europäische und deutsche Kultur geprägt? a. der Hinduismus, b. das Christentum, c. der Buddhismus, d. der Islam, b. das Christentum. 296. In Deutschland nennt man die letzten 4 Wochen vor Weihnachten a. den Buß- und Bettag, b. das Erntedankfest, c. die Adventszeit, d. Allerheiligen, c. die Adventszeit. 297. Aus welchem Land sind die meisten Migrantinnen nach Deutschland gekommen? a. Italien, b. Polen, c. Marokko, d. Türkei, d. Türkei. 298. In der DDR lebten vor allem Migranten aus a. Vietnam, Polen, Mosambik, b. Frankreich, Rumänien, Somalia, c. Chile,
Ungarn, Simbabwe. D. Nordkorea, Mexiko, Ägypten. A. Vietnam, Polen, Mosambik. 299. Ausländische Arbeitnehmer und Arbeitnehmerinnen, die in den 50er und 60er Jahren von der Bundesrepublik Deutschland angeworben wurden, nannte man A. Schwarzarbeiter, Schwarzarbeiterinnen, B. Gastarbeiter, Gastarbeiterinnen, C. Zeitarbeiter, Zeitarbeiterinnen, D. Schichtarbeiter, Schichtarbeiterinnen, B. Gastarbeiter, Gastarbeiterinnen. 300. Aus welchem Land kamen die ersten Gastarbeiter, Gastarbeiterinnen in die Bundesrepublik Deutschland? A. Italien, B. Spanien, C. Portugal, D. Türkei. A. Italien. Das war's für heute. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.